Dem Specialized Turbo Levo SL sagt man nach, es sei das ultimative Light E-Mountainbike. Denn es schlägt genau in die Kerbe zwischen Full Power E-Mountainbike und normalem Mountainbike und soll damit das Beste aus zwei Welten vereinen. Doch in Wahrheit ist das Turbo Levo SL 40% schwächer als ein E-Bike mit großem Motor und 4 Kilogramm schwerer als ein normales Mountainbike. Und da stellt man sich dann schon die Frage, ist das Ganze nur Hype und in Wahrheit ein fauler Kompromiss? Oder ist es eben wirklich die Art von E-Mountainbike, auf die wir alle so lange gewartet haben? Wir sind der Frage auf den Grund gegangen und haben das Turbolevo SL auf die Trails von Finale Ligure entführt. Ciao, grazie. Light E-Mountainbikes wie das Turbo Levo SL werden in der Fachpresse in letzter Zeit hoch und runter gehypt. Doch in Wahrheit stehen sich die Dinger in den Läden einfach die Reifen platt. Das ist das, was mir Fachhändler und Brancheninsider in den letzten Monaten immer wieder gesagt haben. Treibt die Fahrradindustrie einfach mal wieder eine weitere Sau durchs Dorf? Oder sind Light E-Mountainbikes einfach eine verkannte Kategorie? Das kann kein Rad besser beantworten als das Turbo Levo SL. Sensationelle 17,6 Kilogramm bringt das Turbolevo SL auf die Waage. Das ist krass. Krass ist aber auch der Preis, denn Specialized ruft 14.000 Euro für das Rad auf. Ich weiß nicht, wie es euch damit geht, aber ich denke mir da nur, what the fuck? Für 14.000 Euro kann man sich auch einen Kleinwagen kaufen. Bei so einem immensen Preis erwartet man sich zu Recht eine absolute Top-Ausstattung. Und die liefert Specialized. Beispielsweise mit einem Fahrwerk aus dem Hause Fox in der hochpreisigen Factory Kashima-Version und auch der Schaltung von SRAM, bei der via Funk geschaltet wird. Und dennoch, so eine Ausstattung findet man bei anderen Herstellern zu deutlich niedrigeren Preisen. Die Ausstattung rechtfertigt die 14.000 Euro also noch lange nicht. Woher kommt dann also dieser exorbitante Preis? Zum Beispiel durch die Entwicklungstiefe, die hinter dem Turbo Levo SL steckt. Denn Specialized setzt hier nicht auf einen Motor von der Stange, sondern hat das gesamte E-System selbst entwickelt. Motor, Akku, Display, Remote Control, allesamt entstammt einer ganzheitlich entwickelten E-Systemarchitektur. Zu den Hard Facts. Gerade mal 1,9 Kilogramm bringt der Kompaktomotor auf die Waage. Er schiebt mit 50 Newtonmeter Drehmoment an und hat eine Maximalleistung von 320 Watt. Soweit so gut. Doch wie sich ein E-Bike im Gelände anfühlt, das hängt noch viel mehr von der Software ab. Und auch die hat Specialized selbst entwickelt. Beim Anfahren aus dem Stand schiebt der Specialized richtig kräftig an und hat von null weg eine tolle Leistungsentfaltung. Man merkt gar nicht, dass man nur 50 Newtonmeter Drehmoment zur Verfügung hat. Allerdings ist man dann mal auf Touren gekommen, dann fehlt dem Rad nach oben raus einfach der nötige Punch. Zum Beispiel, wenn man nochmal schnell eine steile Rampe hochsprinten will. Hier merkt man, dass 320 Watt Leistung eben doch relativ wenig sind. Deshalb ist es wichtig, dass man sich vor dem Kauf ehrlich selbst die Frage stellt, wie man denn eigentlich mit dem E-Mountainbike unterwegs sein möchte. Wenn man richtig steile Trails mit Flow berghoch fahren will, dann kommt man um den Full-Power-Motor mit viel Maximalleistung nicht drumherum. Wenn man aber gar nicht nach diesem E-Moped-Gefühl sucht, bei dem einem die schiere Motorkraft den Berg hochschiebt, sondern wenn man auf, sage ich mal, natürliche Weise sich die Höhenmeter auch erarbeiten will, dann ist das Light EMTB genau richtig. Denn du musst trotzdem wirklich was tun, aus eigener Muskelkraft, aber bist doppelt so schnell. Du hast einfach eine enorme Zeitersparnis. Und da hat mir das Levo SL richtig gut gefallen, weil das Bike geht unglaublich effizient den Berg hoch. Es bringt auch meine eigene Muskelkraft richtig gut auf die Kette und dann in Kombination mit den 50 Newtonmeter Drehmoment beziehungsweise den 320 Watt Leistung ist man eben einfach doppelt so schnell. Und das ist geil. Bleibt nur noch die Frage, wie hoch man kommt mit dem Turbo Levo SL. Denn der Akku hat ja nur 320 Wattstunden, also gerade mal halb so viel wie die Akkus von einem Full Power E-Mountainbike. Aber
Aufgrund der geringeren Maximalleistung zieht der Motor eben auch einfach nicht so viel Strom. Und ich habe es ausprobiert. Ich bin bei mir den Hausberg hochgefahren und das sind über 1200 Höhenmeter am Stück mit einer durchschnittlichen Steigung von 13%. Die 1200 Höhenmeter habe ich locker geschafft mit einer Akkuladung. Und der Akku hatte sogar noch 10% Restkapazität. Das hat mich wirklich überrascht. Aber besser noch, ich habe die 1200 Höhenmeter in gerade mal 60 Minuten geschafft. Also in einer Stunde 1200 Höhenmeter hochzukommen, dafür bräuchte ich ohne Motor sicherlich eine Stunde 45, wenn nicht sogar 2 Stunden in meinem aktuellen Fitnesszustand. Also man ist mit dem Rad wirklich doppelt so schnell. Und 1200 Höhenmeter sind ja schon mal ein richtiges Wort. Und wenn man jetzt noch den Range Extender draufpackt, dann sind sogar 1800 Höhenmeter möglich. Im Hinblick auf das E-System kann ich sagen, dass Specialized hier wirklich der richtig große Wurf gelungen ist. Die Reichweite ist enorm, das Rad fährt sich unglaublich natürlich und die Bedienung ist super intuitiv. Alles in allem genau das, was ich mir vor einem E-Bike wünsche. In Sachen Federweg bietet das Turbo Levo SL an der Front 160 mm und am Heck 150 mm Federweg und ist damit ein klassisches Allmountain. Der Fokus ist also ganz klar auf Fahrspaß gesetzt, vor allem bergab. Und hier stellt sich die Frage, ob ein 17,6 Kilogramm leichtes E-Bike denn das extreme Gelände bergab auch wirklich aushält. Im Finale konnte ich der Frage ausgiebig auf den Grund gehen und ich habe das Rad wirklich nicht geschont. Die Trails im Finale bieten ja schon allerhand Potenzial, so ein Rad auch richtig ans Limit zu bringen. Und das habe ich gemacht. Aber Defekte gab es keine, weder am Reifen noch an den Laufrädern und auch sonst sind keine anderen Bauteile kaputt gegangen. Und gerade die Laufräder, die haben mich in dem Punkt schon überrascht. Weil die Laufräder sind richtig leicht. Gerade mal 4.760 Gramm wiegt der gesamte Radsatz. Also mit Reifen, Kassette und Bremsscheiben und auch allem anderen drum und dran. Dass so ein leichter Laufradsatz diesen enormen Belastungen standhält, das finde ich schon ziemlich geil. Denn die leichten Laufräder verleihen dem Rad ein richtig agiles Handling. Und das macht wirklich viel Spaß und ist auch ein Fahrgefühl, das man eben vom E-Bike so für gewöhnlich nicht kennt. In Sachen Haltbarkeit zeigt sich Specialized allgemein ziemlich selbstbewusst. Denn auf die Laufräder und den Rahmen gibt es für den Erstbesitzer eine lebenslange Garantie. Stabil sind am Specialized aber nicht nur die Komponenten, sondern auch das Fahrverhalten. Denn das Bike liegt richtig laufruhig auf dem Trail. Auch dann, wenn es mit Highspeed durch wirklich fieses Gelände geht. Das Fahrwerk bügelt über alles hinweg und das Bike fühlt sich gar nicht nach All Mountain, sondern schon mehr nach Enduro-Bike an. Alles in allem habe ich das Specialized als sehr ausgewogenes Bike erlebt, das in Highspeed-Sektionen richtig viel Sicherheit vermittelt, aber auch auf engen Trails die nötige Agilität hat, um wirklich flink über den Trail zu wieseln. Und in Rahmengröße S4 hat es mir mit meinen 1,81 Meter Körpergröße perfekt gepasst. Bleibt eigentlich nur noch eine Frage. Was kann so ein 14.000 € Bike denn eigentlich nicht? Was mir nicht so gut gefallen hat, ist der geringe Hub der Dropper Post. Denn 170 Millimeter bei Rahmengröße S4, das ist mir einfach heutzutage zu wenig. Da würden mir 200 Millimeter Hub schon besser gefallen. Und auch die Bremsleistung der SRAM Code Bremsen waren für meinen Geschmack einfach zu schwach. Gerade auf langen und steilen Strecken hätte ich mir da mehr Bremskraft gewünscht. Was ist also mein Fazit zu diesem 14.000 € teuren Specialized Turbo Levo SLS Works? Alles in allem finde ich es einfach nur geil. Das Rad fährt sich richtig gut. Es fährt sich agil und es fährt sich vor allem super natürlich. Eben eigentlich genauso wie ein normales Mountainbike. Da ist kein E-Moped-Feeling wie mit den Full-Power-E-Bikes. Das Rad fährt sich einfach wie ein Enduro. Und das liegt aber dann irgendwie doch auch am Preis. Denn diese 14.000 € machen es eben möglich, dass das Gewicht runterkommt auf gerade mal 17,6 Kilo. Geil fand ich auch, dass ich mit dem Rad eben doppelt so schnell den Berg hochkomme und abends trotzdem das Gefühl habe, richtig Sport gemacht zu haben. Und auch die Reichhöhe hat mich überzeugt, denn 1200 Höhenmeter mit einem 320 Wattstunden Akku, das ist schon enorm. Specialized beweist mit dem Turbo Levo SLS Works, dass das Konzept eines Light EMDBs voll aufgehen kann. Denn das Rad vereint faktisch wirklich das Beste aus zwei Welten. Ob man sich das für 14.000 € leisten möchte, muss jeder für sich selber entscheiden. Den ausführlichen Testbericht zum Levo SL findet ihr bei uns auf der Website. Dort findet ihr übrigens auch Testberichte zu allen anderen Levo SL Modellen. Also einfach auf den Link unten in der Beschreibung klicken.